So, hallo und willkommen beim nächsten Part von Rayman Origins mit mir, dem Simon 12. Wir stehen vor Mumumu Mosquito und wir starten das Level auch grad. Du, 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 hops und slide. Hops. Bam. Okay, der Hut wollte uns etwas sagen. Lums, für einen Kuhn schnapp sie dir. Was? Ich komme nicht raus. Ja, super! So ein Fail. So ein Fail. Uff. What the fuck? What the... Und der saugt sie ein. Wieso kann man schießen? So geile Musik. Musik ist ja richtig geil. Nein, gib jetzt. So. Taste 1, um zu schießen. Das ist so geil. Gib mir das noch. Hopp, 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 hopp. So. Jetzt haben wir ein bisschen müssen konzentrieren, also. Mit dem Geilen, was da da dam. Da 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 dam. Verpiss dich doch, du Fetzer. Ich will alle Lums, ich will alle Lums. Nein, ich will das. Ja! Nein! Gib. So. Weiter. What the fuck? Okay. Ey, es hat noch mehr. What the? Nein! Boah, jetzt ist es super schwerfällig. Und zack, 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 stirb. Und du kannst schon grad verrecken, so. So, ah. So, und zack. Säule zum kaputt machen. So, und da gibt es wieder ein paar Lums. Hopp. Und da haben wir auch noch ein paar. Steht da nicht? Mann. So, kommt noch einer. Hä, hä, hä. Ich habe das MG, meine P90 habe ich dabei. Mache ein kleines Live-Commentary. Du, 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 du. Bam, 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 bam. Boah, der verfolgt den. Ah, ah, verreck doch. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Boah, wie... Nein! So. Noch knapp geschafft. Hey, so ein geiles Level. Es ist Nacht. Boah, so ein geiler Hintergrund. What the fuck? Das war knapp gewesen. Ich hätte müssen mehr einsaugen. So, was ist bei dir? Gebt mir alle von diesen Viechern. So. What the fuck? What the hell? Was ist denn das für ein Fettsack? Wer, Mann? Nein, jetzt hat er es genommen. Verreck! Zack! Stirb doch! Ah, mein Daumen zerschmettert jetzt grad. Yes, er ist weg. So ein Noob. Da habe ich aber richtig zerfetzt. Und wir haben es geschafft mit dem blauen Rayman. Und aufladen. Bam. Yeah! Sollte mal schauen, wie viel der Voldemort für seine Scheiße will. 346. Ich wette, es sind 350. Da hure Wichser, wegen 4, Mann. Ja, no. Der Voldemort. Bam. Wow, yes! Und der Voldemort freut sich. Ist das das Mittag oder was? Tada! Ich hätte jetzt gerne mal 100% wollen. Wegen 4, Alter. So ein Kack. So. Jetzt gehen wir wieder zur Lichtung der Träume. Tu, tu, tu. So. Glückwunsch, ein neuer schicker Schatz in dichtendes Dickicht freigeschaltet. Ah, das sind nicht die grossen Level, glaub. Was ist das da unten? Der schnarchende Baum. Und das ist Dünen des Didgeridoo. Aha. Ah, da sehen wir alle. Ja, okay, ich glaub, wir machen als Nächstes den Schatz da. So. Aber da machen wir das. Was? Ja, die ist mir scheißegal. Also. Den machen wir aber im nächsten Part. Bis gleich, euer Simon 12 von Swiss Happy Together. Tschüss!